Kennt ihr schon unsere Nature's Light Kerze für romantische Knisterstunden zu Hause oder auch der Kamin to go genannt? Die gibt es in 4 verschiedenen Düften. Einmal hier den Marshmallow Vanille. Ein Duft ausgeschlagener Vanillecreme, Marshmallow, Karamell und braunen Zucker, also etwas für die Süßen. Dann hier ein neuer Duft, der Winterwald, Tanne, Kiefer, Sandelholz und Zedern, also ein schöner frischer Duft. Hinten der Klassiker Maulbeere. Maulbeere, ein Duft aus Maulbeeren, Johannisbeeren, Granatapfel und Waldfrüchten, also ein schöner fruchtiger Duft. Und hier ist der geduschte Mann drin, Tamboti-Wälder. Tamboti-Wälder, ein richtig schöner Duft aus rauchigen Patchouli, Lavendel, grünem Moos und Bernstein. Aus diesen 4 Düften könnt ihr wählen. Die Kerzen haben eine Brenndauer von 40 bis 60 Stunden in etwa, haben auch diese schöne Holzoptik im Glas. Und das Besondere ist halt, sie hat anstatt einem normalen Baumwolldocht einen Holzdocht, der komplett durch das ganze Wachs geht und dadurch gibt es diesen Knistereffekt. Ich hoffe, ihr könnt es hören. Also das ist wirklich was Schönes, wenn es draußen knackig kalt ist oder olles Regenwetter. Macht ihr es euch gemütlich auf der Couch, eine Decke, Kaffee, Tee oder ein Glas Wein, ein schönes Buch in netter Gesellschaft und dann unsere Nature's Light Kerze. Jetzt auch im Angebot für 34,36 €. Ihr findet auch alle 4 Nature's Light Kerzen und weitere Kerzen natürlich in meinem Online-Shop lindafiedler-werner.partylight.de. Ein kleiner Tipp, wenn ihr eine Nature's Light Kerze auslöschen möchtet, dann am besten es nicht pusten, sondern schwenken. Jetzt geht es hier gerade nicht, das ist der Vorführeffekt, so. Damit ist sie gelöscht und der Holzdocht hat so einen kleinen Wachsfilm als Schutz. So, dann viel Spaß beim Stöbern im Shop oder meldet euch persönlich bei mir. Ich wünsche euch einen schönen Tag und bleibt schön gesund.